Es klingt verrückt, doch ich muss schon sagen, die Sonne scheint und ich kann nicht klagen. Wie ein Heißluftballon steigt die Stimmung her. Mir egal, was die da sagen, ich hab Spaß, glaub mir, ich bin ganz happy. Herzlich willkommen zum zweiten Teil von unserem Einstudierungsvideo. Ich bin ganz happy. Neulich in dem ersten Video hast du schon den Refrain gelernt in allen vier Stimmen. Und das kannst du jetzt also mit dir selber vierstimmig singen. Jetzt wollen wir uns um die erste Strophe kümmern. Und dafür machen wir eine kleine rhythmische Vorübung erst. Für unsere rhythmische Vorübung brauchst du ein Knie oder eine Tischplatte oder einen Klavierdeckel oder was auch immer. Darauf geht es. Eins, zwei, drei, vier. Eins, zwei, drei, vier. Eins, zwei, drei, vier. Das geht super, oder? Zwei, drei, vier. Jetzt kommt da drüber die zweite Hand als Dach. Eins und zwei und drei und vier und eins und zwei und drei und vier. Und wir sprechen zusammen unseren schönen neuen deutschen Text von unserem Lied. Eins und zwei, es klingt verrückt. Eins und zwei, es klingt verrückt. Und ja, klingt verrückt ist aber so, mehrere Silben kommen hier oben, landen hier oben auf der Hand, also unterm Dach, nämlich. Eins und zwei, es klingt verrückt. Also ver und rückt landen oben unterm Dach. Eins und zwei, es klingt verrückt. Doch, ich muss schon sagen. Nochmal. Eins und zwei, es klingt verrückt. Doch, ich muss schon sagen. Also auch das Doch landet unter dem Dach und das Ich wieder auch. Achtung. Eins und zwei, es klingt verrückt. Doch, ich muss schon sagen. Kannst du das auch ohne das Dach? Eins und zwei, es klingt verrückt. Doch, ich muss schon sagen. Das geht bestimmt gut. Nochmal. Eins und zwei, es klingt verrückt. Doch, ich muss schon sagen. Dann zählen wir zweimal bis vier. Dann wieder bis eins und zwei. Die Sonne scheint. Das ist der gleiche Rhythmus. Eins und zwei. Die Sonne scheint und ich kann nicht klagen. Achtung, hier kommt das und auf den Knie. Ich mache vor und ich kann nicht klagen. Nochmal. Und eins und ich kann nicht klagen. Mit der Sonne davor heißt es dann Eins und zwei. Die Sonne scheint und ich kann nicht klagen. Toi, toi, toi. Nochmal. Und eins und zwei. Die Sonne scheint und ich kann nicht klagen. Eins, zwei, drei, vier. Achtung, eins, zwei, drei. Wie ein Heißluftballon. Ich mache nochmal vor. Wir zählen bis drei. Eins, zwei, drei. Wie ein Heißluftballon. Auf der Eins ist eine Pause und dann kommt der Heißluftballon auf das Knie. Also, eins, zwei, drei. Wie ein Heißluftballon. Nochmal. Eins, zwei, drei. Wie ein Heißluftballon. Steicht die Stimmung hier. Nochmal das. Steicht die Stimmung hier. Eins. Steicht die Stimmung hier. Landen die Hauptsilben auch hier auf dem Knie. Den ganzen Heißluftballon. Eins, zwei, drei. Wie ein Heißluftballon. Steicht die Stimmung hier. Nochmal. Zwei, drei. Wie ein Heißluftballon. Steicht die Stimmung hier. Zwei, zwei, drei, vier. Eins, zwei, drei. Mir egal, was die da sagen. Doch mal. Eins, zwei, drei. Mir egal, was die da sagen. Wenn wir den ganzen Text der ersten Strophe aneinander hängen. Am Schluss landen wir also mit dem Wort da auf dem Dach und sagen auf dem unterm Dach. Eins, zwei, drei. Wenn wir den ganzen Text der ersten Strophe aneinander hängen. Dann müssen wir wissen, wie viel wir in den Pausen zählen dürfen. Es geht los mit eins, zwei, drei, vier, eins und zwei. Es klingt verrückt. Dann kommen zwei volle Takte und nochmal eins und zwei. Die Sonne scheint. Dann sind es nicht mehr zwei volle Takte, sondern nur noch ein voller Takt. Und eins, zwei, drei. Wie ein Heißluftballon. Das passiert nochmal. Ein voller Takt und dann nur eins, zwei, drei. Mir egal, was die da sagen. Ich habe Spaß, glaub mir. Hier, zwei, drei, vier, eins und zwei. Ich bin ganz happy. Ich finde, den Rhythmus können wir jetzt. Jetzt kümmern wir uns um die Töne von der ersten Strophe. Ihr hört aus der Begleitung immer dieses hier. Und da hören wir einen Ton heraus. Das ist der Grundton von dem Stück. Den legen wir hier auf den Daumen. Und den Ton brauchen wir. Und den Ton brauchen wir. Und irgendwann brauchen wir auch den Ton. Und dann wieder den Grundton. Eins, zwei, drei, vier, eins. Es klingt verrückt, doch ich muss schon sagen. Und dann brauchen wir noch diesen. Die Sonne scheint und ich kann nicht klagen. Achtung, das... Die Sonne scheint. Das liegt irgendwo hier, hier unten irgendwo so. Die Sonne scheint und ich kann nicht klagen. Sieh mal nach. Drei, vier, eins, zwei. Die Sonne scheint und ich kann nicht klagen. Und das ist auch der Ton für das. Wie ein Heißluftballon steigt die Stimmung hier. Sing du mal drei, äh, eins, zwei, drei. Wie ein Heißluftballon steigt die Stimmung hier. Und mit mir egal geht's hier weiter. Eins, zwei, drei. Mir egal, was die da sagen. Ich hab Spaß, glaub mir. Das geht dann sehr weit runter. Nochmal das mir egal. Eins, zwei, drei. Mir egal, was die da sagen. Ich hab Spaß, glaub mir. Und dann geht's in den Refrain. Ich bin ganz... Was auch immer du dann da singst. Wir machen das nochmal langsam von vorne. Eins, zwei, drei, vier, eins. Es klingt verrückt, doch ich muss schon sagen. Die Sonne scheint und ich kann nicht klagen. Wie ein Heißluftballon steigt die Stimmung hier. Mir egal, was die da sagen. Ich hab Spaß, glaub mir. Ich bin ganz... Mach mal mit. Und so weiter. Vielleicht sind die Anfangstöne nicht so leicht zu kriegen. Da kümmern wir uns gerade nochmal drum. Also, du hörst von der Begleitung. Und du findest immer den Grundton. Es klingt verrückt. Such den nochmal. Das ist der Grundton und das ist dein Einstieg. Es klingt verrückt. Dann ist das nächste. Die Sonne scheint. Das ist noch tiefer. Also, du hörst das. Die Sonne scheint. Der gleiche Ton, den gleichen Ton brauchst du wieder für das. Wie ein Heißluftballon. Und das mir egal. Das sitzt einen Ton unterm Grundton. Das ist der Grundton und du singst. Mir egal, was die da sagen. Ich hab Spaß, glaub mir. Und das ich bin ganz... Das sitzt dann wieder hier, wo du auch das Es klingt verrückt gesungen hattest. Läuft? Läuft. Auf Tempo. Es klingt verrückt, doch ich muss schon sagen Die Sonne scheint und ich kann nicht klagen Wie ein Heißluftballon steckt die Stimmung hier Mir egal, was die da sagen. Ich hab Spaß, glaub mir. Ich bin ganz happy Mach mal mit, wenn du meinst, das hält dir auch ganz gut Wir nehmen nochmal das Tempo wieder raus Und nehmen die zweite Strophe, die den gleichen Rhythmus und die gleichen Töne hat. Okay, es hat nicht ganz den gleichen Rhythmus, weil das Du kannst gern jammern, aber oh Hier müssen wir zwei Wörter unterbringen Jammern, aber ohne mich Mach mal mit mir Eins, zwei, drei, vier, eins und zwei Du kannst gern jammern, aber ohne mich Mit Tönen Eins, zwei, drei, vier, eins Du kannst gern jammern, aber ohne mich Weiter Komm mit mir raus und verkriech dich nicht Stopp Wo an der anderen Stelle das wie ein Heißluftballon Machen wir an dieser Stelle gar nichts Machen eine Pause und gehen erst weiter für das Das heißt, hier zählen wir zweimal bis vier und dann einmal bis eins Eins, zwei, drei, vier, eins, zwei, drei, vier, eins, aber pass auf, denn ich bin gut drauf Noch mal Das ist eins, zwei, drei, vier, noch mal zwei, drei, vier, eins, aber pass auf, denn ich bin gut drauf Entschuldigung, nimm's mir nicht krumm, zieh die Stirn nicht kraus Ich bin ganz Mach mal mit Nochmal das Entschuldigung Drei, vier, eins, zwei, drei Entschuldigung, nimm's mir nicht krumm, zieh die Stirn nicht kraus Drei, vier, eins Ich bin ganz Einmal die ganze zweite Strophe nochmal Langsam Eins, zwei, drei, vier, eins Du kannst gern jammern, aber ohne mich Komm mit mir raus und verkriech dich nicht Aber pass auf, denn ich bin gut drauf Entschuldigung, nimm's mir nicht krumm, zieh die Stirn nicht kraus Ich bin ganz So, das können wir auch Jetzt könnt ihr mit dem wunderbaren Christoph zusammen das Ganze auf Tempo singen Los geht's Ich bin ganz Mach mal mit Wenn du raus Am Ende wird alles gut Du kannst gern jammern, aber ohne mich Komm mit mir raus und verkriech dich nicht Aber pass auf, denn ich bin gut drauf Entschuldigung, nimm's mir nicht krumm, zieh die Stirn nicht kraus Ich bin ganz Mach mal mit Wenn du meins Das hält dir auch ganz gut Jetzt können wir schon zwei Strophen und den Refrain von neulich Der Ablauf wird folgendermaßen sein Es gibt vier Pulsschläge in der Begleitung Eins, zwei, dann kommt Strophe eins Die geht über in den Refrain Dann folgt direkt Strophe zwei, die geht auch in den Refrain Dann kommt der Mittelteil Den wir gleich machen Der will wieder zurück in den Refrain Wir singen den Refrain zweimal Und dann machen wir Schluss Man kann das auch beliebig noch wiederholen 24 Stunden lang Aber wir machen an dieser Stelle Schluss Der Mittelteil Der ist wieder vierstimmig Das heißt, du darfst vier Stimmen lernen und dich dann später entscheiden Ob du Sopran eins oder Sopran zwei alt eins singen willst Oder alt zwei oder die Männerstimme Für die Bridge, den Mittelteil Finden wir uns hier wieder in unserer Rhythmusecke Und da gibt es zwei Gruppen Die eine Gruppe ist die Happy Gruppe Das ist bei uns alt zwei Tenor und Bass Und ihr macht immer auf der Eins ein Geräusch Zum Beispiel Stampf Oder Eins Und auf der Zwei gibt es ein Happy Mit welcher Bewegung auch immer Das überlegt sich dann eure jeweilige Chorleitung Aber Happy Eins, zwei, drei, vier, eins Happy, drei, vier Eins, zwei, drei, vier, eins Happy, drei, vier Eins, zwei, drei, vier Eins, zwei, drei, vier, eins Happy Jetzt haben wir den Rhythmus geklärt Für die Männerstimme und Alt zwei Und die Töne sind dann hier Wir fangen einmal mit der Männerstimme an Das ist ein bisschen komplizierter, aber nur ein bisschen Da seid ihr hier Fangt erstmal mit dem Happy Hier an Zwei, drei, vier, eins Happy Vier, eins, zwei, drei, vier, eins Happy Noch zweimal Und eins Happy Letztes Mal Drei, vier, eins Happy Und dann kommt die Happy, Happy, Happy Stelle wird das öfter wiederholt Und zwar fangt ihr beim ersten Mal für die Männerstimme Hier oben an mit den anderen zusammen Und beim zweiten Mal geht ihr dann von hier los Damit ihr so eine zweite Stimme dann entwickelt Also das erste Mal ist wie bei den anderen Happy, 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 happy Und dann geht's Happy, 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 happy Happy, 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 happy Und im vierten Durchgang dürft ihr nur die Hälfte singen Happy, happy, echt wahr Und dann in den Refrain Mach mal mit Der Alt Zwei singt diese Happy-Gelande von hier Und zwar vier Mal von hier oben angefangen Nur beim vierten Mal hört ihr hier auf und steigt rüber in das Echt wahr Eins, zwei, drei, vier Happy, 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 happy Achtung Happy, happy, echt wahr Achtung Beim vierten Mal wenn ihr da in den Übergang geht Lasst ihr hier den Finger aus und geht Happy, happy, echt wahr Mit Klavier Eins, zwei, drei, vier Happy, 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 happy Happy, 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 happy Happy, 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 happy Happy, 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 happy Echt wahr Mach mal mit Und so weiter Mach mal mit Mach mal mit Wenn du glaubst Am Ende wird alles gut Hält dir auch ganz gut B Wenn du Sopran oder Alt 1, Sopran 2 bist, dann hast du in der Bridge die Aufgabe, alles gut, alles klar, alles gut, du bist wunderbar zu singen. Und wenn du Sopran 2 oder Alt 1 bist, dann hast du sogar die Melodie dabei. Wir kümmern uns auch hier um den Rhythmus, deswegen sitzen wir wieder hier in der Rhythmus-Ecke. Und das geht alles gut, alles klar. Achte mal drauf, was unter dem Dach liegt. Eins und zwei und alles gut, alles klar. Hast du gemerkt? Alles gut, also das Lös und das Gu und der angehängte Ton. Das ist alles hier unterm Dach, alles offbeat oder synkopisch. Eins und zwei und alles gut, alles klar, alles gut. Achtung, du bist wunderbar. Lass es dir gesagt sein. Nochmal. Eins und zwei und alles gut, alles klar, alles gut, du bist wunderbar. Alles gut, alles klar, alles gut, alles gut. Das ist wirklich wahr. Achtung nochmal. Einmal ist das alles gut, das Wort alles ist kurz lang, also das Lös landet hier unterm Dach. Wenn wir aber sagen, alles klar, dann ist das Lös auf dem Knie, also alles klar. Das heißt, einmal ist die erste Silbe kurz, einmal ist sie lang. Achtel und Viertel. Wir machen einmal die ganze Strecke für diese Sopran-Alt-Eins-Stimmen. Achtung, ein bisschen schneller. Eins, zwei, drei, vier, eins, zwei. Alles gut, alles klar, alles gut. Du bist wunderbar. Alles gut, alles klar, alles gut. Alles gut, das ist wirklich wahr. Alles gut, alles klar. Alles gut, du bist wunderbar. Alles gut, alles klar. Und dann gehen wir rüber in den Refrain. Eins und zwei und alles gut, ich bin ganz happy. Und jetzt mit Tönen. Drei, vier, eins, zwei. Alles gut, alles klar. Alles gut, du bist wunderbar. Alles gut, alles klar. Alles gut, du bist wunderbar. Alles gut, alles klar. Alles gut, alles klar. Alles gut, du bist wunderbar. Alles gut, alles klar. Alles gut, alles klar. Alles gut. Und da ist erstmal Schluss und wir gehen in den Refrain. Ich bin ganz happy. Und bevor wir damit ins Tempo gehen, machen wir noch die Oberstimme, also Sopran-Alt-Eins. Ihr singt hier immer Alles gut, alles klar. Alles gut, du bist wunderbar. Alles gut, du bist wunderbar. Alles gut, alles klar. Alles gut, du bist wunderbar. Alles gut, alles klar. Alles gut, das ist wirklich wahr. Alles gut, alles klar. Alles gut, du bist wunderbar. Alles gut, du bist wunderbar. Alles gut, du bist wunderbar. Alles gut, alles klar. Alles gut, ich bin ganz happy. Und so weiter und so fort. Auf Tempo. Los geht's. Ich bin ganz happy. Alles gut, alles klar. Alles gut, du bist wunderbar. Alles gut, du bist wunderbar. Alles gut, alles klar. Alles gut, das ist wirklich wahr. Alles gut, alles klar. Alles gut, du bist wunderbar. Alles gut, alles klar. Alles gut, ich bin ganz happy. Das war der Mittelteil. Jetzt können wir doch das ganze Stück einfach zweimal durchsingen. Bei dem einen Mal mache ich die eine Gruppe lauter, die ich bin ganz happy, alles gut, alles klar stimme. Und bei dem zweiten Durchgang mache ich die andere Stimme lauter, die mach mal mit und happy stimme. Viel Spaß dabei. Es klingt verrückt, doch ich muss schon sagen, die Sonne scheint und ich kann nicht klagen. Wie ein Heißluftballon steckt die Stimmung hier. Mir egal, was die da sagen, ich hab Spaß glaub mir. Ich bin ganz happy, wenn du meinst, wenn dir das stimmst. Ich bin ganz happy, wenn du meinst, wenn dir das stimmst. Ich bin ganz happy, wenn du meinst, wenn dir das stimmst. Ich bin ganz happy, wenn du meinst, wenn dir das stimmst. Ich bin ganz happy, wenn du meinst, wenn dir das stimmst. Ich bin ganz happy, wenn du meinst, wenn dir das stimmst. Alles gut, alles klar, alles gut, du bist wunderbar. Alles gut, alles klar, alles gut, das ist wirklich wahr. Alles gut, alles klar, alles gut, du bist wunderbar. Alles gut, alles klar, alles gut, ich bin ganz happy. Ich bin ganz happy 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 Es klingt verrückt, doch ich muss schon sagen Die Sonne scheint und ich kann nicht klagen Wie ein Heißluftballon stärkt die Stimmung hier Mir egal, was die da sagen, ich hab Spaß, glaub mir Ich bin ganz happy Mach mal mit, wenn du meinst, das trägt dir auch ganz gut Mach mal mit, wenn du meinst, das trägt dir Herz und Mut Mach mal mit, wenn du glaubst, nach Liebe kommt die Flut Mach mal mit, wenn du meinst, am Ende wird alles gut Du kannst gern jammern, aber ohne mich Komm mit mir raus und verkriech dich nicht Ich bin ganz happy Aber pass auf, denn ich bin gut drauf Ich bin ganz happy Ich bin ganz happy Mach mal mit, wenn du glaubst, nach Liebe wird alles gut Happy Alles gut, alles laut Happy Alles gut, du bist wunderbar Happy Alles gut, alles laut Happy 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 Happy, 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 nicht wahr? Mach mal mit, wenn du meinst, das hält dir auch ganz gut. Mach mal mit, wenn du meinst, das hält dir Herz und Mut. Mach mal mit, wenn du glaubst, nach Ebbe kommt die Flut. Mach mal mit, wenn du glaubst, am Ende wird alles gut. Mach mal mit, wenn du meinst, das tut dir auch ganz gut. Mach mal mit, wenn du meinst, das hält dir Herz und Mut. Mach mal mit, wenn du glaubst, nach Ebbe kommt die Flut. Mach mal mit, wenn du glaubst, am Ende wird alles gut. Ich hoffe, du hattest auch viel Spaß damit. Ich finde dieses Stück einfach super und richtig gute Laune. Und natürlich, wer mal jammern muss, der muss auch mal jammern. Und wer mal sich verkriechen muss, der muss sich auch mal verkriechen. Aber lass dich nicht runterziehen. Genieß, was es zu genießen gibt. Alles Gute. Bis bald. Bis bald. Bis bald. Bis bald. Untertitelung des ZDF, 2020